wie groß dieses Feuer noch wird, hängt von dem ab, wie viel Holz ich da einlege. Und genauso ist es im Geistlichen nichts anderes. Je mehr ich mich fülle mit dem Wort Gottes, je mehr ich mich fülle mit Gebet, Lobpreis, Anbetung, mit christlichen Sachen, umso größer wird das Feuer des Heiligen Geistes in meinem Leben. Die Bibel sagt, der Herr ist ein verzehrendes Feuer. Aber dass ein Feuer auch brennen kann, braucht es Brennstoff, es braucht Material, es braucht etwas, was brennen kann. Und dieses, was der Herr sucht, das bist du. Wenn du dein Leben niederlegst für den Herrn Jesus Christus, wenn du dein Leben, ihm gibst, kommt das Feuer des Heiligen Geistes in dein Leben und er fängt an, dich von innen nach außen zu verändern. Und das bekommt dann früher oder später die Welt um dich herum einfach mit.